An einem glühend heißen Sommernachmittag weht der trockene Wind über die Graslandschaft der Serengeti durch die stillen, kahlen alten Akazienbäume. Die Löwenmutter und ihr Junge stapften über das gelbe Gras und suchten Schatten vor der sengenden Sonne. Die Löwin entdeckte einen schmalen Spalt zwischen einem riesigen Granitfelsen und hielt ihn fälschlicherweise für einen sicheren Ruheplatz. Es versuchte hineinzukriechen, um der Sonne zu entgehen, aber seine große Schulter steckte in der engen Öffnung fest und konnte nicht zurück. Das heisere Brüllen hallte wieder, vermischt mit dem Geräusch von Wind und Sand, und ließ das gesamte Grasland vor Angst den Atem anhalten. Das verängstigte Löwenjunge rannte um den Felsen herum, winselte gelegentlich und sah seine Mutter mit feuchten Augen verzweifelt an. Die Sonne brannte, der Schatten der Bäume war zu weit entfernt, die Hitze war wie Feuer und erschöpfte das Baby. In diesem Moment rumpelte ein grüner Pickup der Serengeti-Ranga-Station die unbefestigte Straße entlang. Im Auto saßen der ruhige Samuel Ndlovu und die agile Amina Kweka, die gerade eine anstrengende Mittagsrunde beendet hatte. Sie hörten ein seltsames, unterbrochenes Brüllen, bremsten sofort ab und lenkten das Auto durch das trockene, dornige Gebüsch. Der Anblick, der sich ihnen bot, ließ sie beide erstarren. Der Kopf der Löwin steckte in einer dunklen Felsspalte fest. Das Löwenjunge stand dicht neben dem Felsen, abgemagert von der Hitze, zeigte jedoch keine Anzeichen von Aggression, sondern stöhnte nur traurig. Samuel warf einen kurzen Blick auf das Gelände, flüsterte Amina die Sicherheitsvorschriften zu und überprüfte dann die Entfernung mit seinem Fernglas. Amina öffnete den Werkzeugkasten, setzte den Narkosepfeil ein, wischte die Nadelspitze mit Alkohol ab und holte tief Luft, um sich zu beruhigen. Der Pfeil flog und traf die Schulter der Löwin, ihr Brüllen wurde allmählich schwächer und verklang wie ein Seufzer. Das Löwenjunge machte ein paar Schritte vorwärts, schnaubte leise, blieb aber in Sichtweite liegen und schien die Rettung zu verstehen. Zwei Ranger näherten sich hinter dem Felsen und versuchten, den Körper der Löwenmutter herauszuziehen, aber ihr schwerer Körper schien bewegungslos. Samuel führte das Seil zuerst durch seine Achseln, Amina hielt seine Hüften fest, beide versuchten, einen leichten Zug zu koordinieren, aber das Ergebnis war immer noch unmöglich. Sie leuchteten mit einer Lampe in den Spalt und stellten fest, dass die scharfe Kante des Steins in seinen Hals schnitt und jeder starke Zug zu Verletzungen führen würde. Amina schlug vor, die Öffnung zu erweitern, Samuel nickte und nahm Hammer, Meißel und Schutzbrille aus dem Werkzeugkasten. Das Geräusch von Hämmern, die auf Felsen schlugen, hallte wie trockener Donner wider, grauer Staub flog überall herum und die Sonne brannte unerbittlich. Der Granit war widerspenstig und hart, jeder Meißel konnte die Kante kaum beschädigen, sodass Samuel der Schweiß auf die Stirn lief. Amina hämmerte abwechselnd, ihre Arme schmerzten, das Löwenjunge lag geduldig da und sah zu, wobei es gelegentlich leise schnaubte. Eine Stunde verging, die Kante der Klippe bewegte sich nur leicht, sie wussten, dass sie einen Kutter brauchen würden, wenn sie sich rechtzeitig befreien wollten. Samuel rannte zum Auto, zog den Handausschneider, Amina breitete die Staubschutzhülle aus und überprüfte den Wassertank. Funken sprühten wie ein Sternenregen, das Geräusch schneidender Klingen war ohrenbetäubend und Steinstaub vermischte sich mit dem Geruch von verbranntem Metall. Der schmale Spalt weitete sich allmählich, kleine Gesteinssplitter lösten sich vom Felsbrocken und gaben den Blick auf eine neue, glitzernde Oberfläche frei. Amina tränkte das Junge ständig, um es abzukühlen, behielt es im Auge und hielt einen Sicherheitsabstand zwischen ihnen ein. Wenn die Kante des Steins weich genug ist, wechseln sie zu Meißeln und klopfen rhythmisch entlang der Schnittlinie, um ihn weiter zu zerbrechen. Ein großes Stück fiel schwer herunter und hinterließ eine beträchtliche Lücke. Samuel versuchte, nach dem zerquetschten Hals zu greifen. Der Kratzer blutete stark, war aber nicht tief genug, um eine Arterie zu erreichen. Amina legte Verbände, Mull und eine antiseptische Lösung bereit. Die beiden warteten ein paar Minuten, bis sich der Staub gelegt hatte, zählten dann bis 3 und zogen mit aller Kraft den Körper des Löwen heraus. Der schwere Körper bewegte sich nach und nach, der Boden bebte leicht, das Löwenjunge hob nervös den Kopf und wedelte erwartungsvoll leicht mit dem Schwanz. Nach 3 Anpassungen an Seil und Position kniete Samuel als Drehpunkt nieder, Amina zog ihn zur Seite und der Körper des Löwen glitt vollständig heraus.
Sie legten es auf die Seite, den Kopf auf einem zusammengerollten Stoffbeutel gestützt. Amina wischte schnell Staub und Blut weg. Samuel öffnete den Erste-Hilfe-Kasten, goss eine Povidone-Jodlösung auf eine Gase und wusch vorsichtig den Wundbereich, um eine Infektion zu verhindern. Er wickelte den elastischen Verband um seinen Hals und versuchte, ihn fest genug zu halten, damit er beim Aufwachen keine Atembeschwerden hatte. Amina nahm etwas Rindfleisch aus der Kühlbox, legte es sicher ab und stellte eine Schüssel mit kaltem Wasser dazu, damit sich das Löwenjunge entspannen konnte. Das Baby trank mit Genuss Wasser und aß dann kleine Bissen, ohne den Blick von der Mutter abzuwenden, und lauschte mit den Ohren auf jedes Geräusch. Die beiden Ranger stiegen rückwärts in den Wagen, schlossen leise die Tür, schauten auf ihre Uhren und schätzten, wie lange es dauern würde, bis das Betäubungsmittel wirkte. Die Sonne wanderte allmählich weiter, der Schatten des Felsens wurde länger, das Zirpen der Insekten wurde zur Hintergrundmusik des Wartens. Nach etwa 15 Minuten regte sich die Löwin leicht, ihre Wimpern flatterten, ihre Atmung wurde tiefer und ihr Schwanz bewegte sich langsam. Amina ließ das Autofenster herunter und beruhigte es sanft, damit die vertraute menschliche Stimme es nicht erschreckte. Samuel betrachtete den Verband, sah, dass das Blut nicht mehr floss, nickte zufrieden, wahrte aber dennoch einen absolut sicheren Abstand. Das Löwenjunge drückte seine Wange an den Hals seiner Mutter und stieß ein warmes Schnurren aus, als würde es die Rückkehr ans sichere Ufer begrüßen. Die Löwenmutter öffnete ihre Augen ganz, blickte sich trübe um, berührte dann mit ihrer Nase die Stirn ihres Jungen und leckte sie zum Dank leicht. Es roch das Fleisch, versuchte, den Kopf zu heben, ließ das Baby das Stück näher heranziehen und beide begannen zu essen. Der Wind wehte kühler, dünne Wolken zogen auf, milderten die sengende Sonne und ließen die Wunde weniger schmerzen. Amina notierte den Zeitpunkt der Genesung, den Zustand der Wunde und die getrunkene Wassermenge, um dies dem regionalen Rettungszentrum zu melden. Samuel machte einige Fotos von der Szene und markierte die GPS-Koordinaten, für den Fall, dass er den Gesundheitszustand des örtlichen Löwenrudels überwachen musste. Nachdem Mutter und Kind mit dem Essen fertig waren, legte sich die Löwenmutter zum Ausruhen hin und blickte dabei gelegentlich zum Auto zurück, als würde sie über etwas nachdenken. Dann stand es mühsam auf, machte ein paar zaghafte Schritte, seine Nackenbewegung war eingeschränkt, scheuerte aber nicht mehr. Das Baby ging in der Nähe vorbei, rieb gelegentlich seinen Kopf am Verband und roch den antiseptischen Geruch, der noch im Wind hing. Amina legte etwas zusätzliches Fleisch beiseite und fuhr rückwärts zum Auto, sodass Platz war, damit sie jederzeit wegfahren konnten. Samuel schaltete das Funkgerät ein, um einen kurzen Bericht abzugeben, bat um Anweisungen zur Verfolgung nach der Rettung und aktualisierte die Koordinaten für das Fernüberwachungsteam. Draußen hob die Löwenmutter wieder ihren Kopf und sah die beiden Menschen durch das Glas an, ihre Augen waren ruhig und ungewöhnlich gelassen. Es berührte mit seiner Nase die Stirn des Jungen und beides erzeugte ein beruhigendes Geräusch, wie eine Beruhigung nach einer Panikattacke. Bevor sie ging, überprüfte Amina das Halsband noch einmal mit einem Fernglas und vergewisserte sich, dass keine Anzeichen einer ungewöhnlichen Schwellung vorlagen. Samuel brachte in der Nähe eine temporäre Marke mit einer Codenummer an, um die spätere Identifizierung der geretteten Person zu erleichtern. Die Wolken lösten sich allmählich auf, der Himmel wurde klarer und die Schatten warfen schimmernde Schatten auf das Gras, wie ein neuer Teppich, der über die Prärie ausgebreitet wurde. Die Löwenmutter machte noch ein paar Schritte, versuchte leise zu brüllen, der Klang war runder, nicht mehr vom Schmerz erstickt. Das Kalb lief im Kreis voran und führte seine Mutter von dem störenden Felsen weg und in Richtung des schattigen, niedrigen Grases. Amina lächelte und stieß einen langen Seufzer aus. Das Gefühl der Müdigkeit verschwand allmählich und hinterließ nur noch pure Freude. Samuel schloss sein Notizbuch, betrachtete die neuen Risse im Fels und erinnerte sich im Stillen an die Lektion über gefährliches Gelände. Sie hinterließen einen ruhigen Ort, nur der Geruch von Desinfektionsmittel, Spuren von Steinstaub und eine Plane, die die Trümmer bedeckte, waren zu sehen. Mutter und Kind legten sich eine Weile zum Ausruhen hin, ihre Köpfe aneinander gelehnt, ihre Ohren flatterten leicht im Wind und sie lauschten dem Gesang der Vögel in der Ferne.
Als die Sonne schräg unterging, standen sie auf, gingen langsam, blieben gelegentlich stehen, um ihre Verbände zu lecken, und gingen dann weiter. Amina richtete ihre Kamera darauf, um diesen Moment festzuhalten, ein einfaches, aber bedeutungsvolles Bild, das das Herz des Försterberufs einfängt. Samuel startete den Motor und der Pickup rollte, eine leichte Staubspur hinterlassend, in Richtung der Serengeti Central Ranger Station davon. Im Radio meldete er den Abschluss der Rettung und betonte die vorübergehende Platzierung von Kamerafallen zur Überwachung des Gesundheitszustands der Person. Amina schlug vor, Warnschilder rund um die Felsen anzubringen, um zu verhindern, dass sich Tiere an den heißesten Tagen in der gleichen Weise verfangen. Samuel stimmte zu, machte sich Notizen zum Patrouillenplan und stellte Trinkwasser und Schutzausrüstung für die Schichtverkürzung bereit. Die Geschichte der Serengeti endet mit stiller Dankbarkeit und dem Versprechen, sich in der sanften Natur wiederzusehen.